Klammer op 98 HAWEDEYEY Light. So, geht da was? Ja, grüß Gott beieinander. Mister Billinger, merci für dein Resub im fünften Monat. Du hast Twitch kaputt gemacht, scheinbar. Merci dir. Weiterhin willkommen in der Bazi Gang natürlich. Alles fit bei dir? Bei euch? Wie geht's eigentlich? Mister Billinger mit mir. Warum redet der eigentlich? Versteh die Frage nicht. Versteh die Frage nicht. 7 Monate Bazi Hippie, ein Hoch auf den General der geschubsten Gamerp 98 Love, Gamerp 98 Love, Gamerp 98 Love. Es wird Zeit, diesen Ort wieder einmal zu einem Bahnhof zu verwandeln. Na, na, na. Nein, nein, das tun ma halt nicht. MPFE Zug D. Mrs. Fichterli, auch danke an dich für dein Resub im siebten Monat. Na, mir machen heit bitte nicht schon wieder. Mir machen heit bitte nicht schon wieder Bahnhof. Das hat letztes Mal schon gereicht, dass ein Zug abgefahren ist, bevor dass ich überhaupt da war, ja. Heit, ja, heit machen wir's mal gemächlich, ja. Darf ich jetzt bitte einen Haufen grüßen, bevor das wieder irgendwer subbt, ja. Das war das letzte Mal schon nicht zum Aushalten. Also, Mister Werb, Mister Billinger, Mrs. Semkrowife und Mrs. Fichterli. Dann haben wir, glaub ich, hoffentlich, hab ich jetzt hoffentlich keinen vergessen. Grüß euch, wie geht's euch? Danke nochmal für den Support an den Mister Billinger und an die Mrs. Fichterli. Ich hoff, euch geht's zauberhaft. So, ich hab jetzt vorher grad noch schnell kurz ein Wörtchen mit meinem Bot schimpfen müssen, weil der scheinbar schon wieder im Urlaub ist, ohne dass ich was weiß davon. Ja? Mike, habe die Ehre, servus. Doch, ein Herbert, Entschuldigung, der Mister Herbert ist der Chefkoch, ist natürlich auch da. Entschuldigung. Shame, shame on me. Ich hab halt beim Überlesen im Chat. Es tut mir leid. Wie geht's euch? Was ist jetzt das eigentlich? Was ist denn das für ein Liedl? Das ist nicht in meiner Playlist. Was ist denn das für ein Scheiß? Zupf die. What is this? Na, das mag ich nicht hören. Schau, dass du weiterkommst. Ja, das nehmen wir, das. So. Bellatrix Haruka, merci für dein Following, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Hetzer ist auch da, grüß dich, habe die Ehre. Die haben wir auch schon eine Zeit nicht mehr bei uns begrüßen dürfen. Wie geht's da? Alles gut? Der Sigi ist auch da, ich hab gehört, es gibt wieder Ratatouille. Ja, glaub ich. Hab ich mir sagen lassen. Ich weiß nicht, ich versteh die Frage nicht. Schauen wir mal, vielleicht ist heute Finale. Also ich geh fast davon aus, dass heute Finale ist. Geht so ein bissel krank und selbst. Ich hoff, das ist nicht das böse C. Ich hoffe, es ist nicht dieses böse C. Ja, aber natürlich auf diesem Wege schleunigst gute Besserung. Ja. Ich hoff, du bist schnell wieder auf dem Damm. Ja. Alles fit soweit, haben wieder angesagt, die wahrscheinlich eh wieder nicht kommen. Ja, bei uns ist tatsächlich nicht viel gewesen. Bei uns hat's, jetzt weiß ich nicht mehr, in Nachtschicht bin ich halt zeitlich komplett vom Rad, vom Montag auf Dienstag, meine ich, ist gewesen. Da hat's zwischen 1 und 2 mal einen Platzregen gehabt bei uns herunter, aber so wirklich gekommen ist halt dann doch nix. Gott sei Dank, um Gottes Willen, wenn ich mir Kärnten anschaue, heilige Scheiße, da hat's ein bissel anders hergehaust. Also an alle österreichischen Freunde, ja, ich hoff, ihr seid alle wohlauf. Ja, das ist das Allerwichtigste. Nicht das böse C, ja gut, dann bin ich schon beruhigt. Wenigstens ist es nicht das. Und Affenpocken werden's auch nicht sein, also ist bestimmt bald wieder fit. Beziehungsweise schon kommen, aber nicht halb so schlimm, wie wir's sagen. Ja, ja, oder so. Entweder es wird dabei Mordstrara gemacht, oder es kommt einfach gar nix. Aber gut. Wir sind einfach froh, dass es uns nicht so hart trifft, wie es manche andere Regionen trifft. Ja? Da muss man einmal ein bissel auf Holz klopfen, ja, an der Stelle. So. Leute, heute spielen wir Ratzensimulator weiter. Ich glaub auch, dass wir fertig spielen tatsächlich. Ja? Ich werd heute ein bissel länger streamen. Heute machen wir mal so bis um 7:45 in etwa. Heute hab ich ein wenig mehr Zeit. Ich schätze jetzt einfach mal, dass wir die zwei oder zweieinhalb Kapitel, was wir jetzt noch haben, in denen 3,5 Stunden gut unterbringen. Ja, also ich geh mal ganz schwer davon aus, dass wir fertig werden heute. Bis wir's halt nimmer ernst nehmen, das fürcht ich eher. Ja, gewappnet muss man schon sein. Also ich muss schon sagen, die Gewitterstärke bei uns hat schon auch zugenommen. So ist jetzt nicht. Also wenn's einmal kracht, dann kracht's auch gescheit. Es war grad letzten Freitag war's ja so, da hab ich Training gehabt. Da war den ganzen Tag nichts, wirklich nichts, strahlender Sonnenschein. Un holy shit, vun 6 bis um 20 nach 6 hat's geregent, also, ich glaab, das war e Demo-Version vom Weltuntergang. Du hast nichts mehr gesehen mit dem Auto. Ich bin mit dem Auto, ungelogen, ich bin 20 gefahren auf der Bundesstroß, weil ich nix mehr gesehen hab. Es war brutal. Und nach dene 20 Minuten, bäm, wie wenn nix gewesen wär. Gut, wir haben zwar dann in der Halle gespielt, weil der Platz dann komplett unter Wasser gestanden ist, aber so die Heftigkeit von die Gewitter, die haben schon auch zugenommen. So ist es jetzt nicht. Die dauern halt nicht ewig lang, ja. Das sind einmal e halbe Stund, was so e Wetter dauert, und dann ist es wieder um. Aber in der halben Stund, da ist halt dann meistens, wenn's einmal da herkommt, dann ist es halt schon heftig. Schöne Musik, Donkey Kong. Ja, es ist so die Playlist, die was man da bei so im Hintergrund hört, das ist so ein Mix aus Spiele und teilweise auch Serien, die wo mein Leben sozusagen ein bissel mehr oder weniger begleitet haben. Einfach, und der Hauptgrund ist halt einfach, warum das so läuft, ist, weil das, wenn ich die VODs auf YouTube tue, krieg ich kein Claim nicht. Ja, also seitdem ich die Playlist hernehm, schreit der YouTube-Sepper nicht, hey du, das musst außerlöschen. Und wenn, dann kann ich's halt einfach entfernen, das Liedl. Das wird mir ja dann angezeigt, da wo er meint. Und es ist halt ein wenig eine Abwechslung. Es ist nicht immer das Gleiche. Mehr oder weniger. Aber gut. Freunde, Folgendes hab ich am Montag, glaub ich, schon angeschmatzt gehabt. Das nächste Hauptprojekt jetzt nach Plague Tale, weil ich eben davon ausgehe, dass wir fertig werden, das dürft ihr bestimmen, ja. Da werden wir dann, entweder mach ich heut noch einen Ping oder spätestens morgen. Wahrscheinlich aber eher heut nach dem Stream noch, früh abends. Ich werd enk vier, fünf, vielleicht sechs Spiele zur Auswahl stellen und es dürft dann in Discord abstimmen, was ihr als nächstes am liebsten sehen möchtet. Ja? Falls irgendein Neuer da ist, jetzt halt schon, ich werd's dann am Ende des Streams eher nur einmal sagen, Ausrufezeichen Discord, das ist ein guter Grund, auf den Discord-Server zu kommen. Bitte, Dankeschön. Genau. Marvel's Spider-Man PS5 Remaster. Ich glaub, das hab ich gar nicht. Muss ich mal schauen. Also ich nehm jetzt, jetzt passt, so, wacht. Ich weiß nicht, ob ich enk das zeigen kann. Ich glaub aber schon fast. So. Ich halt das jetzt einfach einmal leger in Kamera. Das ist jetzt wahrscheinlich, ja, fokussiert jetzt leider nicht, aber das ist jetzt so aktuell die unvollständige Liste an Stream-Spielen, die wo ich spielen möcht. Und aus derer Liste nehmen wir halt vier, fünf außer und das könnt ihr dann eh entscheiden, was ihr dann haben möchtet. Ja? Irgendwas, ich werd schauen, dass ich also fünf verschiedene, relativ verschiedene Spiele erwisch, damit ihr ein wenig eine Variation drin habt. Aber da sag ich dann, wie gesagt, später dann zum Ende des Streams noch mal mehr dazu. Okay? Genau. So, wie spät haben wir's jetzt? Es ist kurz nach 5, Leute, wir müssen spielen anfangen, das hilft uns nix. Wir müssen Meter machen. Wir müssen Meter machen. Das sag ich enk. Ich bin noch nicht einmal dazugekommen, heut mein Gamepad anzustecken. Ich bin aufgestanden, einkaufen gewesen, Auto waschen, wobei man das jetzt wahrscheinlich auch wieder hätte sparen können, weil ja angeblich Wetter kommt. Und ein bissel Tennis hab ich geschaut. War halt eigentlich noch nicht so wirklich an meinem PC. Aber gut, jammern auf hohem Niveau. Andere Leute müssen arbeiten. So. Plague Tale wo? Da ist Plague Tale, das ist gut für uns. So, jetzt wenn wir dann gleich noch Bild und Ton haben, dann wird's eh schon wieder zauberhaft. Steam, mach hinne. Machen Sie hinne. Oh, das schaut mir gut an. Freunde, das schaut mir gut an. Ein sehr schönes Dashboard im Handy. Ja. Ich bin technisch versiert, hab ich das schon mal gesagt. Also als oberst, was? Also als oberste han für mich die Pinguine aus Madagaskar. Das glaub ich, hab ich auch nicht. Apropos Tennis, verfolgst du eigentlich Wimbledon und Co.? John Sieg, ich versteh jetzt die Frage nicht. Ist das eine ernst gemeinte Frage? Oder trollst du jetzt? Also, die Frage mein ich jetzt ernst. Natürlich verfolg ich Wimbledon. Wär ja komisch, wenn ich als Tennisspieler nicht Wimbledon verfolgen darf. Ja, Angelique Kerber spielt jetzt eigentlich noch, ja, und ich sitz mir aber trotzdem her und stream für euch. Ja, eigentlich könnt ich sagen, ich möcht mir die Angelique Kerber anschauen. Ja, die letzte deutsche Frauenhoffnung, die wo noch auf dem Platz vertreten ist. Ja, aber ich sag mir halt, na, Party gegen Wort. Ja. Manchmal muss man Prioritäten setzen. So. Genau, des hammer letztes Mal noch mitgekriegt. Der Mister Hugo kann jetzt scheinbar Dratzen kontrollieren. Ja, Imperium. Hugo kann jetzt Ratten kontrollieren, halte L2 gedrückt, um zu zielen, und dann RT, um die Ratten zum Zielbereich zu schicken. Ich geh jetzt einmal davon aus, dass an Hugo sei Waffen eigentlich tatsächlich die Ratten han. Und irgendwie komm ich ja jetzt oder so drauf, ich glaub, ich versteh jetzt auch, warum der ander Zausel unbedingt die Fähigkeit haben möcht, weil ich glaub, dass er dann der sein möcht, der wo ja die Welt von der Plage rettet, ja. Deswegen wird der so ziemlich ganz scharf auf den Hugo sein, ja. Weil, wer hab ich die? Weiß nicht, lieber frag ich einmal zu viel als einmal zu wenig. Hast du auch wieder recht. Nein, ich verfolg ihn, natürlich. So. LT gedrückt halten. Und dann kann man da zielen. Sehr gut. Das ist gut. Jetzt sagst du ihnen, dass sie sich bewegen sollen. Sehr gut. Siehst du? Aber wo müssen wir die jetzt hin, das ist die Frage. Mein Kopf ist weg. Das war die Makula. Doch du hast ihr geantwortet. Lass uns gehen. Ach, die kann man aber auch nicht übers Licht schicken, oder was? Aha, okay. Ich hab also nicht so viel magische Kräfte, dass ich die trotz allem übers Licht schicken kann. Die daten uns aber trotzdem fressen, oder wie? Sie müssen wieder Ratten auf die Gefangenen losgelassen haben. Ah, okay. Finde das Dokument und dann nichts wie raus. Eine Wache. Wir können sie loswerden. Mit den Ratten. Oh Mann, ich wollt, dass der jetzt gefressen wird. Das ist kein Spiel. Diese Kraft ist gefährlich. Du musst dich beherrschen. Ja, Mama. Weil, ja, alles fit bei dir? Ist das meine Krankheit? Du bist nicht krank, Hugo. Es ist eine Gabe. Ich erkläre es dir später. Eine Gabe. Ach so, jetzt hammer nimmer krank, jetzt hammer einfach talentiert. Okay, so kann man's nicht, okay, kann man machen, so. Du hast sie gefunden? Oder ich werde langsam verrückt. Und zack, Rattenkuschel-Simulator. Ja, jetzt is nimmer der Ratzensimulator, jetzt is der Flauschknädel-Simulator, ja? Einigen wir uns einfach drauf. Wir hammer jetzt begabt. Wir hammer nimmer krank, sondern begabt. Ja, die Frage is, wo wir hin müssen. Wahrscheinlich da nach links. Abgesehen davon, dass mir alles weh tut und mir heiß is, passt alles. Frage 1, warum tut alles weh? Und Frage 2, e kalti Duschen hilft. Meistens. Das is da in der Weinkeller, ja toll. Da hauen wir uns jetzt erst einmal zu wie so Haubitzen, da ich sagen. Auf den Schreck. Auf den Schreck, was wir alles durchgemacht haben jetzt. Vor allem eher der Klor. Der Klor kann bestimmt einmal so ein Stamperl brauchen. Was zum Teufel machen die Ratten hier? Was zur Hölle ist passiert? So, da hinten sind Ratten. Okay. Lass mich raten, da komm ich jetzt so schnell nicht durch, also gehen wir einfach gleich außen rum. Ich dränge sie zurück. Nur bis wir durchkommen. Übertreib es nicht. Ich versuch's. So, wir haben im Licht haben wir sicher runtergehört. Ich möcht die Ratzen auf den Typen da loslassen. Das war einmal zauberhaft. Also das hätt man einfacher machen können, ja? Einfach nom nom machen lassen. Ich bin grad zufällig auf einen Hot-Tub-Stream gekommen, wo die Streamerin grad seit einer Viertelstund so neben der Kamera steht, dass du nur die Schulter siehst und deswegen der Chat jetzt voll abgeht. Mister Billinger, warum gehst du auf so... Verschwind sofort von denen Seiten. Das hat auf Twitch nichts verloren, wenn du mich fragst, ja? Das hat mit Gaming nichts zu tun. Oder was heißt mit Gaming? Ja, es gibt ja mehrere Sachen, die wo nichts mit Gaming zu tun haben. Aber das gehört wirklich nicht auf Twitch. Fehlt bloß noch, dass wir einen dieser Käfige verlieren. Sei vorsichtig. Also, können wir da die Ratzen aus dem Käfig lassen? Bestimmt, oder? Also, ah. Okay. Antwort 1, neuer Takt auf der Arbeit, der basically zwei Takte ist, also doppelte Arbeit. Und Antwort 2, von einer Captain, was? Von einer Captain Dusche heizt sich der Körper noch mehr auf. Ich ess jetzt was und dann geh ich heiß duschen. Gut, oder so. Aber ist halt auch blöd, dass du jetzt doppelte Arbeit machen musst. Moment amal, das muss ich mal, da muss ich mal luren. Da muss ich jetzt amal luren. Kann ich das net weiter? Achso, das kann ich net weiter, okay. Wo kummt jetzt die oane Ratz da her? Ja, okay. Jetzt Moment, kann ich die? Pass Obacht. Ich kann die durch. Aha, ich kann die also durch die Ding durchschieben. Ich weiß zwar net, inwiefern dass das möglich is, aber dass ich jetzt einfach trotzdem durchs Gitter durchschieb, aber okay. Das wird schon seinen Grund haben. Jetzt is nur die Frage, wie krieg ich jetzt enk da obi? Wahrscheinlich so. Wer ich jetzt trotzdem gefressen? Ja, okay. Gut. Ich wollt die Frage nur mal klären, ob ich jetzt trotzdem gefressen wer. Okay. Gut, also ich kann die Ratzen da durchschieben. Sind in sehr schlechtem Zustand. Wie sollen wir das liefern? Fehlt bloß noch, dass wir einen dieser Käfige verlieren. Sei vorsichtig. So, jetzt pass Obacht. Wie krieg ich jetzt ich? Da kann man auf alle Fälle irgendwie interagieren. Nice, hab ich die Ehre. Hey, was hab ich jetzt für ein Problem? Diese Ratten. Was zum Teufel haben sie mit ihnen gemacht? Sie füttern sie mit Menschenblut. Wirklich? Ja, es ist komisch. Ich spüre die schwarzen Ratten, aber die hier nicht. Ich verstehe. Wir müssen einen Weg hier rausfinden. Ja, das haben wir schon geschafft. Ich weiß zwar nicht, warum der jetzt so getriggert worden ist, aber gut. Das nehmen wir jetzt einfach mal so hin. Können wir sprinten? Nein, können wir nicht, okay. Aber was ich ein wenig komisch find, ich kann jetzt zum Beispiel die schwarzen Ratzen durch das Abwassergitter da außerziehen, aber ich kann die aus dem Käfig nicht außer. Das ist grad ein wenig komisch, aber gut. Das wird seinen Grund haben. Aha, da hat man mehr. Hey, warum bin ich jetzt? What? Was haben sie mit diesen Ratten vor? Da ist Licht, da haben wir sicher. Erik Mord. Ha, die möchten schon wieder einen Tornado machen, du. Das find ich wieder unzauberhaft. Die Weißen sind sozusagen die Gegner von den Schwarzen. Ha, das war jetzt einmal spannend, was war, wenn wir jetzt die Weißen irgendwie aus einem Käfig rausbringen dann. Ja, da noch. Ja. Na gut, in die Richtung geht's jetzt nicht. Geht es dir noch gut, Hugo? Deswegen hören die Weißen nicht auf mich. Es ist normal, dass du müde wirst. Sag mir, wenn es dir schlecht geht. Ja. So, weil jetzt natürlich die Weißen denken, wir haben quasi der Master Chief von den Schwarzen. Deswegen sagen die Weißen, du kannst mir mal fett am Arsch lecken, dass wir auf die hören. Okay. Trotzdem da ich's feiern, wenn wir jetzt die mal auf die Wachen loslassen könnten. Das da ich richtig cool finden. Wenn er schon so eine Gabe hat, soll er sie auch vernünftig nutzen können. Warum kann ich das tun? Das Blut macht das. Es ist ein bisschen kompliziert. Aber Amicia kann es nicht. Nein, ich erkläre es dir später. Wir haben uns gestritten, Mama. Nicht so schlimm, Liebling. Lass uns erst mal hier herauskommen, ja? Ja, gsund schaut's nimmer aus, awwer gut. Hauptsach außi aus der. Oh, Cutscene. Wehe, es subbt jetzt irgendwer. Beatrice, ihr seid also wieder mit eurem Sohn vereint. Ich weiß, was ihr ihm angetan habt. Ihr habt, was ihr wolltet. Nun lasst ihn gehen. Ihr beleidigt mich, Madame de Rune. Was für dicke Steine! Euer Sohn ist der natürliche Träger der Macula. Und sie ist noch nicht mit ihm fertig. Ebenso wenig wie ich. Aber das wisst ihr. Vitalis, bringen wir es zu Ende. Nikolas, ihr könnt das nicht verstehen. Du spürst es auch. Nicht wahr, mein Junge? Wir sind durch Blut verbunden. Was denkst du, Hugo? Deine Familie wächst. Ich flehe euch an. Ich helfe euch. Aber lasst meinen Sohn gehen. Sein Schicksal ist nicht, ein de Rune zu sein. Er gehört hierher, an meine Seite. Ihr seid ein Scheusal. Ein Scheusal? Madame, ihr habt ja keine Vorstellung. Seriously? Tötet sie! Ich mach's kurz und schmerzlos. Sag deiner Mami Lebewohl, Kleiner. Tut ihr nicht weh! Haha, jetzt wird's lustig. Hab ich ihn getötet? Tut mir leid, Hugo. Recht hast, Bulle. Tötet sie! Was soll ich tun? Was für dicke Steine! Hattest du dafür einen extra Cheer? Ich frage für Freunde. Genau. Du hast kein Zuhause mehr. Bitte, danke dir. Na, für des hab ich kein extra Cheer net. Mit euch beginnt die Beschwörung. Die Zukunft hängt. So, jetzt hat's am Arsch. Ich bin der Rattenzauberer. Hab ich gehört. Hugo, hör auf meine Stimme. Du musst durchhalten. Ich bin hier. Oh, hat mich der jetzt noch getroffen? Was für dicke Steine! Danke dir für deine insgesamt 70 Bits, Fichterli. Hört auf, ihn zu quälen! Ich werde euch alles sagen, was ihr wissen wollt! Kommt! Der Junge wird schwächer! Schade. Nein, Hugo! Hör nicht auf ihn! Alter, wie viel kommen denn da? Jetzt wollt ich grad sagen. Genug! Hugo, sag doch was. Hugo, kannst du mich hören? Nein. Er ist mächtig. Doch hat er die Schwelle noch nicht wie erhofft erreicht. Wisst ihr warum? Amicia. Wegen Amicia? Wie lästig. Doch es dauert nicht mehr lange. Und wir haben noch andere Trümpfe auf der Hand. Bringt sie fort! Lasst ihn in Ruhe! Was wollt ihr denn noch? Viel mehr. So viel mehr. Und ihr werdet bei mir bleiben, damit ich es auch bekomme. Keine Bange, Hugo. Ich glaube an dich. Wir werden unser Ziel erreichen. Wird jetzt Mama wieder gefangen genommen, oder was? Das war wieder komplett fürs Licht, die Aktion. Na toll. Der Synchronsprecher vom Bischof is nice. Ich find generell die deutsche Synchro von dem Spiel ziemlich gut. Also eigentlich überdurchschnittlich gut für deutsche Synchronisation. Muss ich tatsächlich wirklich sagen. Ich weiß jetzt zwar net, wie die englische is, aber die deutsche bisher. Amicia! Sie ist wach. Ruhig, Amicia. Hugo. Arthur und ich haben dich aufgespürt. Und dann so aus Naruto zum Beispiel. Du warst verschwunden, Amicia, und wärst fast gestorben. Wir hatten große Sorge. Hugo. Lasst mich allein. Also is jetzt der Erschte, der, wo mir einfallt, der Danzo. Aber der is ein bekannter Synchronsprecher. Also da gibt's bestimmt etliche Filme, wo der mitspricht. Komm, hör auf zu träumen. Geht zu den anderen. Die Ratten kommen bald. Wir müssen die Feuer entzünden. Wie viel Zeit is jetzt da vergangen? Da is jetzt gestanden Januar 1349. Wie viel Zeit is jetzt da vergangen? Weiß das zufällig wer? Ein Monat, okay. Au, ich spüre meine Finger nicht mehr. Wo müssen wir denn jetzt überhaupt hin? Irgendwie Feuer entzünden hat's geheißen, oder? Oh, da haben wir Loot. Oh, was machst du denn hier? Hugo hätte dich finden sollen. Steinbrech. Okay. Ah, da is er. Ist das Schloss immer noch zugefroren? Ja. Der Winter ist hart dieses Jahr. Gut geschlafen? Fühlst du dich besser? Ein bisschen. Hast du wieder von ihm geträumt? Ja. Ich werde dir ein besonderes Gemisch aus Johanniskraut brauen. Schon in Ordnung, Lucas. Das brauche ich nicht. Ich vermisse ihn einfach. Ich muss akzeptieren, dass er nicht zurückkommt. Na gut. Ich werde mal nach den anderen sehen. Kannst du Melly von den Problemen mit der Truhe erzählen? Natürlich. Ach, Melly wird wahrscheinlich sagen: „Piss einfach drauf.“ Aber dafür ist es viel zu kalt. Ich weiß, warum ich den Winter nicht mag. So. Ich glaube, Rodrik arbeitet im Innenhof. Stimmt, ich wollt grad fragen, wo is denn der Schmied? Der Schmied müsst doch da auch noch irgendwo rumrennen. Beziehungsweise haben wir da irgendwo, da müsst doch noch irgendwo eine Werkbank umeinander stehen, oder? Wenn wir schon looten können, dann muss da irgendwo eine Werkbank sein. Du fühlst dich auch einsam, was? Na los, nur Mut. Nur noch ein Tag. Okay, die Schnur is voll. Ah, jetzt können wir nämlich auch wieder. Jetzt können wir natürlich auch wieder angreifen, wenn's soweit is. Ja, mal ein wenig craften, dass einmal das Inventar ein wenig leichter wird. So, wo is jetzt da die Werkbank? Die war doch da irgendwo, oder? Ah ja, genau. Können wir eigentlich nur einen Beitel ausbauen und, ja, wobei, kann man Behälter ausbauen und Werkzeug beschleunigt. Munitionsherstellung, ja gut, das ist jetzt eher irrelevant. Behälter am, kann ihre Schleuder verwenden, um ihre. Ja, das nehmen wir. Das wird schon passen. Nicht schlecht, gar nicht schlecht. Ich glaub, ich hab irgendwie grad so das ganz dumpfe Gefühl, dass ich einen Haufen übersehen hab. Weil ich weiß jetzt nicht, wie lang das Spiel noch geht, aber wenn ich mir mal anschaue, wie weit man das noch ausbauen kann, dann bin ich wahrscheinlich schonungslos an einem Haufen Zeug vorbeigerannt. Jetzt hab ich mich aber eigentlich doch relativ gut umgeschaut. So viele Äpfel hatten wir noch nie. Hugo hätte sich damit vollgestopft, bis er platzt. So, Rodrik konnte wegen des vielen Schnees noch nicht weiterarbeiten. Im Innenhof is er, hat's geheißen. Meine ich. Na, das is auch noch Loot. Ich glaub, über die Tür gegangen, oder? Ja, das is jetzt auch zu. Okay. Moment, was? Schon wieder zu? Ich sag's dir, das ist die Kälte. Die ist fast schlimmer als Rost. Und er werkt mir jetzt den ganzen Tag auf die Kisten auf, oder was? Und ich will hier bleiben. Wirklich? Und was, wenn... Was, wenn, was, wenn, was, wenn du nicht mehr wie ein Tier leben müsstest? Oh, hallo, Amicia. Hey. Tut mir leid. Störe ich? Nein. Arthur meinte nur, dass er weg möchte. Schon wieder. Komm schon. Ich will nur, dass wir überleben. Wie bisher auch. Hört zu. Es wird bald dunkel und wir müssen die Feuer anzünden. Kannst du mir helfen, Arthur? Na los. Und geh ihr nicht zu sehr auf die Nerven. Warum sollte ich das tun? Weil du ein Nervtöten bist, deswegen. Oh, Lukas braucht Hilfe mit seiner Truhe. Ja, sicher. Er will mich einfach nur sehen. Aha. Wann immer du willst, Amicia. Andenken, erreiche den Wall des Châteaus, hammer schon, okay. Okay. Los, bringen wir die Feuerbecken in Position. Fangen wir mit dem hier an. Ja, genau. Ich renn einfach noch hin. Amicia. Tut mir leid, ich schlafe einfach besser, wenn ich weiß, dass der Graben nachts gesichert ist. Also, wie geht's? Ich fühle mich alt. Hast dich gut gehalten für eine alte Frau. Danke. Hör mal, ich kenne deinen Bruder nicht gut, aber er würde dich mögen. Meinst du? Du hast uns gerettet. Du wurdest gefangen genommen und bist entkommen. Du bist wie ein Held aus einer Geschichte. Ein Held? Aber er wäre traurig, wenn du gehen würdest. Oh. Ich wollt grad sagen, wer schimpft denn da die ganze Zeit, aber das is der anner Hund, mein ich, oder? Das sollte passen. Dummes Drecksteil. Tante Marianne dad sagen, ein bisschen voll-voll. Du magst das Ignifer, oder? Ich habe eine Schwäche für Amicia, voll-voll. Ja, wenn du das sagst. Alles in Ordnung, Rodrik? Ja, alles gut. Ich krieg das schon noch hin. Hey, beruhige dich. Wenn du Ich bin net wütend. Geht doch. Jetzt bleiben die Feuerbecken an ihrem Platz. Die Rodrik-Methode. Willkürlich, aber effektiv. Ha, probiert's mal aus. Schon dabei. Was soll man jetzt? Achso, jetzt sollt ma ihm da helfen, oder was? Tobanga net! SpongeBob-Vibes. Gut, übernimmst du das hier? Ich kümmere mich um das andere. Alle. Wenn du soweit bist. Ich bin bereit. Gut? Ja, warum? Das war ziemlich heftig. Die Fußtritte. Mein Vater war auch so. Ich führe nur die Tradition weiter jetzt, da er... Egal. Wie steht's mit dir? Oh, mir geht's gut. Mir fehlt der Knirps auch. Hey, weißt du was? Wir könnten den Suchradius erweitern. Rodrik, das ist sinnlos. Es ist schon einen Monat her. Bereiten wir einfach den Graben für die Nacht vor. Na gut. Arthur will dich ganz für sich allein haben, stimmt's? Ach, sei still. Liebste Amicia, erlaubt diesem verlorenen Briganten, euer Herz zu stehlen. Nimm ein Bad. Du stinkst. Okay. Welch lieblicher Minnesänger ihr doch seid. Mal, ja, kaum direkt. Dann mal los. Das Feuerbecken muss ganz am Rand stehen. Aus diesem Graben kommt keine Ratte mehr raus. Dies System gibt es aus gutem Grund. Die Frage jetzt, an welchem Rand? Links oder rechts? Arthur, Melly ist es leid, auf der Flucht zu sein. Melly und ich sind keine Menschen wie ihr. Aber vielleicht ist Melly nicht wie du. War doch klar, dass wir in die falsche Richtung kurbeln. Da kann man das net schneller kurbeln? Die gfriert an der Kurbel. Er führt die Tradition der lauten Schritte weiter. Wer jetzt? Der Schmied meinst du, oder was? Aber was soll der Feuerbehälter da am Rand? Du kümmerst dich um das Feuerbecken auf dem Wall. Ich zünde die hier an. Okay. Was haben wir jetzt da? Ah, da müssen wir wahrscheinlich net her. Okay, ja gut. Auf den Wall müssen wir auf. So, der Wall is jetzt wo? Und da haben wir kemma. Wahrscheinlich dahinter, oder? Der Schmiedsepp. Der hat's net mit Beharrlichkeit, ne? Definitiv net. Im Ernst, hab ihn ganz allein geschoben. Ein Karren, so groß wie Oh, da is Loot. Hör auf zu lachen, das ist kein Scherz. Ich stell mir nur vor, wie du eine Kuh schiebst. Ehrlich, das war unglaublich. Kuh schubsen is ein neuer Breitensport, Freunde der Sonne. Siehst du? Sag dir einfach, dass wir hier etwas haben und dass wir Leute wie dich brauchen, um es zu verteidigen. Kuh stoßen, ja? Gut, ich bin fertig. Sehr gut. Stimmt was nicht? Auweh. Unmöglich. Wow! Jetzt sin se schon gegen Licht resistent, oder was? Das sind viel zu viele. Arthur! Amicia! Lauf! Kommt rein! Wer bist du und woher kennst du den Namen? Sag's einfach gleich. Scheiße, Scheiße, ich hab noch nie so viele gesehen. Die Leiter im roten Bereich. Wenn wir sie erreichen, kommen wir zum Turm. Benutz dein Feuerbecken. Ich bahne dir auf meiner Seite einen Weg. Hä, was? Andenken. Schließe zu Arthur auf, okay. Das Feuerbecken ist an seinem Platz. Komm rüber! Sie formieren sich neu. Sie wollen die Feuer löschen. Saphira, danke für dein Prime-Sub. Willkommen in der Bazi-Gang. Und viel Spaß mit den Mods. Alles fit bei dir? Ich schaffe das. Das ist nicht das erste Mal. So, wo's jetzt? Hä, wo's jetzt? Wo's jetzt? Wo's jetzt? Wo's jetzt? Pass auf, Obacht. Jetzt grad minimal überfordert. Ah. Okay. Alles bestens, das hört ma gern. Bei mir passt soweit aa alles. Glaub, dass ma heit Plague Tale Finale haben. Also, denk ich jetzt mal. Weiß jetzt zwar net, wie ich dein Namen richtig aussprech, also ich nenn di jetzt einfach Nob. Danke für dein Following. Mich dad's aber jetzt trotzdem interessieren, wer von meine Arbeitskollegen du jetzt bist. Oh, nein, nein, schnell! Aber warum muss denn das jetzt wieder so eskalieren? Na. Ui, das war knapp. Mehr Eskalation wär gut. Nein, ich kann jetzt auf Eskalation verzichten, ehrlich gesagt. Okay. Sie haben die Leiter zerstört. Ich muss zu der auf dem Wall. Wall wo? Ja, den hab ich jetzt net ums Eck kommen sehen. Wie konnte der Graben überlaufen? Das ist noch nie passiert. Scheiße! Scheiße, ich hab Der Manu war's. Hat sich der jetzt nei umbenannt, oder was? Michi, hab ich die Ehre. Und der Robin. Hab ich die Ehre, du Fertiger. Ruckelt der Stream grad bei mir so stark? Ich hoff einmal schon. Ich hoff jetzt einmal schon. Das Feuerbecken ist an seinem Platz. Komm rüber! Also laut OBS fehlt nix. Sie formieren sich neu. Sie wollen die Feuer löschen. Amicia, ich hab kein Ignifer mehr. Ah, wobei. Ich kann nichts mehr tun. Ich schaffe das. Das ist nicht das erste Mal. Fangst di du wieder oder wird das schlimmer? Moment. Bei dir passt es, laggt gut umeinander beim YBO, okay. Ruckelt sehr. Waren brutale Hänger drin. Moment einmal. Aha, okay, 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 okay. Ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon. Kodierung ist überlastet. Moment, haben wir gleich. Haben wir gleich. Ich hoff, dass ich das jetzt on-stream umstellen kann. Wo hammer denn? Scheiße, das kann ich on-stream grad net umstellen. Moment einmal, jetzt passt auf. Wenn das net besser wird, dann muss ich den Stream nochmal schnell nei starten, weil der kommt grad mit meiner Ding net zurecht. Warum auch immer. Jetzt passt so, wacht. Ja, okay. Leit, ich muss den Stream nochmal schnell nei starten. Mei OBS strikt. Ich bin glei wieder da, okay? 30 Sekunden. Bis glei.